aus hohen Bergen. Nachgesang. O Lebensmittag. Feierliche Zeit. O Sommergarten. Unruhig Glück im Stehen und Spähen und Warten. Der Freunde harr ich, Tag und Nacht bereit. Wo bleibt ihr Freunde? Kommt. Es ist Zeit. Es ist Zeit. War's nicht für euch, das sich des Gletschers grau? Heut schmückt mit Rosen? Euch sucht der Bach, sehnsüchtig drängen, stossen. Sich Wind und Wolke höher heut ins Blau. Nach euch zu spähen aus fernster Vogelschau. Im Höchsten ward für euch mein Tisch gedeckt. Wer wohnt den Sternen? So nahe, wer des Abgrunds grausten Fernen? Mein Reich, welch Reich hat weiter sich gereckt? Und meinen Honig, wer hat ihn geschmeckt? Da seid ihr, Freunde. Weh, doch ich bin's nicht. Zu dem ihr wolltet? Ihr zögert, staunt, ach, dass ihr lieber gräutet. Ich bin's nicht mehr. Vertauscht Hand, Schritt, Gesicht? Und was ich bin, euch Freunden, bin ich es nicht? Ein anderer ward ich? Und mir selber fremd? Mir selbst entsprungen? Ein Ringer, der zu oft sich selbst bezwungen? Zu oft sich gegen eigene Kraft gestemmt? Durch eigenen Sieg verwundet und gehemmt? Ich suchte, wo der Wind am schärfsten weht? Ich lernte wohnen. Wo niemand wohnt, in öden Eisbärzonen. Verlernte Mensch und Gott, Fluch und Gebet? Ruhe zum Gespenst, das über Gletscher geht. Ihr alten Freunde, seht, nun blickt ihr bleich, voll Lieb und Grausen. Nein, geht, zürnt nicht. Hier könntet ihr nicht hausen. Hier zwischen fernstem Eis und Felsenreich. Hier muss man Jäger sein und Gemsen gleich. Ein schlimmer Jäger ward ich. Seht, wie steil. Gespannt mein Bogen. Der Stärkste war's, der solchen Zug gezogen. Doch wehe nun. Gefährlich ist der Pfeil. Wie kein Pfeil, fort von hier. Zu eurem Heil. Ihr wendet euch? O Herz, du trugst genung. Stark blieb dein Hoffen. Halt neuen Freunden deine Türen offen. Die alten lass. Lass die Erinnerung. Warst einst du jung, jetzt bist du besser jung. Was je uns knüpfte, einer Hoffnung band. Wer ließ die Zeichen? Die Liebe einst hineinschrieb, noch die bleichen? Dem Pergament vergleich ich es, das die Hand zu fassen scheut, ihm gleich verbräunt, verbrannt. Nicht Freunde mehr, das sind, wie nenn ich es doch? Nur Freundsgespenster. Das klopft mir wohl noch nachts an Herz und Fenster. Das sieht mich an und spricht, wir waren's doch. O welches Wort, das einst wie Rosen roch. O Jugendsehnen, das sich missverstand. Die ich ersehnte. Die ich mir selbst verwandt verwandelt wähnte. Das alt sie wurden, hat sie weggebannt. Nur wer sich wandelt, bleibt mit mir verwandt. O Lebensmittag. Zweite Jugendzeit. O Sommergarten. Unruhig Glück im Stehen und Spähen und Warten. Der Freunde harr ich, Tag und Nacht bereit. Der neuen Freunde. Kommt. Es ist Zeit. Es ist Zeit. Dies Lied ist aus, der Sehnsucht süßer Schrei. Er starb im Munde. Ein Zauberer wär's, der Freund zur rechten Stunde. Der Mittagsfreund, nein. Fragt nicht, wer es sei. Um Mittag war's, da wurde eins zu zwei. Nun feiern wir, vereinten Siegs gewiss, das Fest der Feste. Freund Zarathustra kam, der Gast der Gäste. Nun lacht die Welt, der grause Vorhang riss. Die Hochzeit kam für Licht und Finsternis. 65. Der Reiz der Erkenntnis wäre gering, wenn nicht auf dem Wege zu ihr so viel Scham zu überwinden wäre. 65a. Man ist am unehrlichsten gegen seinen Gott, er darf nicht sündigen. 66.
Die Neigung, sich herabzusetzen, sich bestehlen, belügen und ausbeuten zu lassen, könnte die Scham eines Gottes unter Menschen sein. 67. Die Liebe zu einem ist eine Barbarei, denn sie wird auf Unkosten aller übrigen ausgeübt. Auch die Liebe zu Gott. 68. Das habe ich getan, sagt mein Gedächtnis. Das kann ich nicht getan haben, sagt mein Stolz und bleibt unerbittlich. Endlich gibt das Gedächtnis nach. 69. Man hat schlecht dem Leben zugeschaut, wenn man nicht auch die Hand gesehen hat, die auf eine schonende Weise tötet. 70. Hat man Charakter, so hat man auch sein typisches Erlebnis, das immer wieder kommt. 71. Der Weise als Astronom. Solange du noch die Sterne fühlst als ein über dir, fehlt dir noch der Blick des Erkennenden. 72. Nicht die Stärke, sondern die Dauer der hohen Empfindung macht die hohen Menschen. 73. Wer sein Ideal erreicht, kommt eben damit über dasselbe hinaus. 73a. Mancher Pfau verdeckt vor aller Augen seinen Pfauenschweif und heißt es seinen Stolz. 74. Ein Mensch mit Genie ist unausstehlich, wenn er nicht mindestens noch zweierlei dazu besitzt: Dankbarkeit und Reinlichkeit. 75. Grad und Art der Geschlechtlichkeit eines Menschen reicht bis in den letzten Gipfel seines Geistes hinauf. 76. Unter friedlichen Umständen fällt der kriegerische Mensch über sich selber her. 77. Mit seinen Grundsätzen will man seine Gewohnheiten tyrannisieren oder rechtfertigen oder ehren oder beschimpfen oder verbergen. Zwei Menschen mit gleichen Grundsätzen wollen damit wahrscheinlich noch etwas Grundverschiedenes. 78. Wer sich selbst verachtet, achtet sich doch immer noch dabei als Verächter. 79. Eine Seele, die sich geliebt weiß, aber selbst nicht liebt, verrät ihren Bodensatz. Ihr Unterstes kommt herauf. 80. Eine Sache, die sich aufklärt, hört auf, uns etwas anzugehen. Was meinte jener Gott, welcher anriet, erkenne dich selbst? Hieß es vielleicht, höre auf, dich etwas anzugehen. Werde objektiv. Und Sokrates? Und der wissenschaftliche Mensch? 81. Es ist furchtbar, im Meere vor Durst zu sterben. Müsst ihr denn gleich eure Wahrheit so salzen, dass sie nicht einmal mehr den Durst löscht? 82. Mitleiden mit allen wäre Härte und Tyrannei mit dir, mein Herr Nachbar. 83. Der Instinkt. Wenn das Haus brennt, vergisst man sogar das Mittagsessen. Ja, aber man holt es auf der Asche nach. 84. Das Weib lernt hassen, in dem Maße, in dem es zu bezaubern, verlernt. 85. Die gleichen Affekte sind bei Mann und Weib doch im Tempo verschieden, deshalb hören Mann und Weib nicht auf, sich misszuverstehen. 86. Die Weiber selber haben im Hintergrunde aller persönlichen Eitelkeit immer noch ihre unpersönliche Verachtung für das Weib. 87. Gebunden Herz, freier Geist. Wenn man sein Herz hart bindet und gefangen legt, kann man seinem Geist viele Freiheiten geben. Ich sagte das schon einmal. Aber man glaubt mir's nicht, gesetzt, dass Mong nicht schon weiß. 88. Sehr klugen Personen fängt man an zu misstrauen, wenn sie verlegen werden. 89. Fürchterliche Erlebnisse geben zu raten, ob der, welcher sie erlebt, nicht etwas Fürchterliches ist. 90. Schwere, schwermütige Menschen werden gerade durch das, was André schwer macht, durch Hass und Liebe, leichter und kommen zeitweilig an ihre Oberfläche. 91. So kalt, so eisig, dass man sich an ihm die Finger verbrennt. Jede Hand erschrickt, die ihn anfasst. Und gerade darum halten manche ihn für glühend. 92. Wer hat nicht für seinen guten Ruf schon einmal sich selbst geopfert? 93.
In der Leutseligkeit ist nichts von Menschenhass, aber eben darum allzu viel von Menschenverachtung. 94. Reife des Mannes, das heißt den Ernst wiedergefunden haben, den man als Kind hatte, beim Spiel. 95. Sich seiner Unmoralität schämen, das ist eine Stufe auf der Treppe, an deren Ende man sich auch seiner Moralität schämt. 96. Man soll vom Leben scheiden, wie Odysseus von Nausika schied, mehr segnend als verliebt. 97. Wie? Ein großer Mann? Ich sehe immer nur den Schauspieler seines eigenen Ideals. 98. Wenn man sein Gewissen dressiert, so küsst es uns zugleich, indem es beißt. 99. Der Enttäuschte spricht. Ich horchte auf Widerhall und ich hörte nur Lob. 100. Vor uns selbst stellen wir uns alle einfältiger, als wir sind. Wir ruhen uns so von unseren Mitmenschen aus. 101. Heute möchte sich ein Erkennender leicht als Tierwerdung Gottes fühlen. 102. Gegenliebe entdecken sollte eigentlich den Liebenden über das geliebte Wesen ernüchtern. Wie? Es ist bescheiden genug, sogar dich zu lieben. Oder dumm genug? Oder. 103. Die Gefahr im Glücke. Nun gereicht mir alles zum Besten, nunmehr liebe ich jedes Schicksal. Wer hat Lust, mein Schicksal zu sein? 104. Nicht ihre Menschenliebe, sondern die Ohnmacht ihrer Menschenliebe hindert die Christen von heute, uns zu verbrennen. 105. Dem freien Geiste, dem Frommen der Erkenntnis, geht die Pia Fraus noch mehr wider den Geschmack, wider seine Frömmigkeit, als die Impia Fraus. Daher sein tiefer Unverstand gegen die Kirche, wie er zum Typus freier Geist gehört, als seine Unfreiheit. 106. Vermöge der Musik genießen sich die Leidenschaften selbst. 107. Wenn der Entschluss einmal gefasst ist, das Ohr auch für den besten Gegengrund zu schließen, Zeichen des starken Charakters. Also ein gelegentlicher Wille zur Dummheit. 108. Es gibt gar keine moralischen Phänomene, sondern nur eine moralische Ausdeutung von Phänomenen. 109. Der Verbrecher ist häufig genug seiner Sett nicht gewachsen, er verkleinert und verleumdet sie. 110. Die Advokaten eines Verbrechers sind selten Artisten genug, um das schöne Schreckliche der Sett zugunsten ihres Täters zu wenden. 111. Unsere Eitelkeit ist gerade dann am schwersten zu verletzen, wenn eben unser Stolz verletzt wurde. 112. Wer sich zum Schauen und nicht zum Glauben vorherbestimmt fühlt, dem sind alle Gläubigen zu lärmend und zudringlich, er erwehrt sich ihrer. 113. Du willst ihn für dich einnehmen? So stelle dich vor ihm verlegen. 114. Die ungeheure Erwartung in Betreff der Geschlechtsliebe und die Scham in dieser Erwartung verdirbt den Frauen von vornherein alle Perspektiven. 115. Wo nicht Liebe oder Hass mitspielt, spielt das Weib mittelmäßig. 116. Die großen Epochen unseres Lebens liegen dort, wo wir den Mut gewinnen, unser Böses als unser Bestes umzutaufen. 117. Der Wille, einen Affekt zu überwinden, ist zuletzt doch nur der Wille eines anderen oder mehrer anderer Affekte. 118. Es gibt eine Unschuld der Bewunderung. Der hat sie, dem es noch nicht in den Sinn gekommen ist, auch er könne einmal bewundert werden. 119. Der Ekel vor dem Schmutze kann so groß sein, dass er uns hindert, uns zu reinigen, uns zu rechtfertigen. 120. Die Sinnlichkeit übereilt oft das Wachstum der Liebe, sodass die Wurzel schwach bleibt und leicht auszureißen ist. 121. Es ist eine Feinheit, dass Gott Griechisch lernte, als er Schriftsteller werden wollte, und dass er es nicht besser lernte. 122. Sich über ein Lob freuen, ist bei manchem nur eine Höflichkeit des Herzens und gerade das Gegenstück einer Eitelkeit des Geistes.
123. Auch das Konkubinat ist korrumpiert worden, durch die Ehe. 124. Wer auf dem Scheiterhaufen noch frohlockt, triumphiert nicht über den Schmerz, sondern darüber, keinen Schmerz zu fühlen, wo er ihn erwartete. Ein Gleichnis. 125. Wenn wir über jemanden umlernen müssen, so rechnen wir ihm die Unbequemlichkeit hart an, die er uns damit macht. 126. Ein Volk ist der Umschweif der Natur, um zu 6, 7 großen Männern zu kommen. Ja, und um dann um sie herumzukommen. 127. Allen rechten Frauen geht Wissenschaft wieder die Scham. Es ist ihnen dabei zumute, als ob man damit ihnen unter die Haut, schlimmer noch, unter Kleid und Putz gucken wolle. 128. Je abstrakter die Wahrheit ist, die du lehren willst, umso mehr musst du noch die Sinne zu ihr verführen. 129. Der Teufel hat die weitesten Perspektiven für Gott, deshalb hält er sich von ihm so fern, der Teufel nämlich als der älteste Freund der Erkenntnis. 130. Was jemand ist, fängt an, sich zu verraten, wenn sein Talent nachlässt, wenn er aufhört, zu zeigen, was er kann. Das Talent ist auch ein Putz ist auch ein Versteck. 131. Die Geschlechter täuschen sich übereinander, das macht, sie ehren und lieben im Grunde nur sich selbst oder ihr eigenes Ideal, um es gefälliger auszudrücken. So will der Mann das Weib friedlich, aber gerade das Weib ist wesentlich unfriedlich, gleich der Katze, so gut es sich auch auf den Anschein des Friedens eingeübt hat. 132. Man wird am besten für seine Tugenden bestraft. 133. Wer den Weg zu seinem Ideale nicht zu finden weiß, lebt leichtsinniger und frecher als der Mensch ohne Ideal. 134. Von den Sinnen her kommt erst alle Glaubwürdigkeit, alles gute Gewissen, aller Augenschein der Wahrheit. 135. Der Pharisäismus ist nicht eine Entartung am guten Menschen, ein gutes Stück davon ist vielmehr die Bedingung von allem Gutsein. 136. Der eine sucht einen Geburtshelfer für seine Gedanken, der André einen, dem er helfen kann, so entsteht ein gutes Gespräch. 137. Im Verkehre mit Gelehrten und Künstlern verrechnet man sich leicht in umgekehrter Richtung. Man findet hinter einem merkwürdigen Gelehrten nicht selten einen mittelmäßigen Menschen und hinter einem mittelmäßigen Künstler sogar oft einen sehr merkwürdigen Menschen. 138. Wir machen es auch im Wachen wie im Traume. Wir erfinden und erdichten erst den Menschen, mit dem wir verkehren, und vergessen es sofort. 139. In der Rache und in der Liebe ist das Weib barbarischer als der Mann. 140. Rat als Rätsel. Soll das Band nicht reißen, musst du erst drauf beißen. 141. Der Unterleib ist der Grund dafür, dass der Mensch sich nicht so leicht für einen Gott hält. 142. Das züchtigste Wort, das ich gehört habe, dans le véritable amour c'est l'âme, wie enveloppe le corps. 143. Was wir am besten tun, von dem möchte unsere Eitelkeit, dass es gerade als das gelte, was uns am schwersten werde. Zum Ursprung mancher Moral. 144. Wenn ein Weib gelehrte Neigungen hat, so ist gewöhnlich etwas an ihrer Geschlechtlichkeit nicht in Ordnung. Schon Unfruchtbarkeit disponiert zu einer gewissen Männlichkeit des Geschmacks. Der Mann ist nämlich, mit Verlaub, das unfruchtbare Tier. 145. Mann und Weib im Ganzen verglichen, darf man sagen, das Weib hätte nicht das Genie des Putzes, wenn es nicht den Instinkt der zweiten Rolle hätte. 146. Wer mit Ungeheuern kämpft, mag zusehen, dass er nicht dabei zum Ungeheuer wird. Und wenn du lange in einen Abgrund blickst, blickt der Abgrund auch in dich hinein. 147. Aus alten florentinischen Novellen, überdies aus dem Leben, wo una femmina e mala femmina vuol bastone.
Sacheti November. 86. 148. Den Nächsten zu einer guten Meinung verführen und hinterdrein an diese Meinung des Nächsten gläubig glauben. Wer tut es in diesem Kunststück den Weibern gleich? 149. Was eine Zeit als böse empfindet, ist gewöhnlich ein unzeitgemäßer Nachschlag dessen, was ehemals als gut empfunden wurde, der Atavismus eines älteren Ideals. 150. Um den Helden herum wird alles zur Tragödie, um den Halbgott herum alles zum Satyrspiel und um Gott herum wird alles, wie? Vielleicht zur Welt. 151. Ein Talent haben ist nicht genug. Man muss auch eure Erlaubnis dazu haben. Wie? Meine Freunde? 152. Wo der Baum der Erkenntnis steht, ist immer das Paradies. So reden die Ältesten und die jüngsten Schlangen. 153. Was aus Liebe getan wird, geschieht immer jenseits von Gut und Böse. 154. Der Einwand. Der Seitensprung. Das fröhliche Misstrauen. Die Spottlust sind Anzeichen der Gesundheit. Alles Unbedingte gehört in die Pathologie. 155. Der Sinn für das Tragische nimmt mit der Sinnlichkeit ab und zu. 156. Der Irrsinn ist bei Einzelnen etwas Seltenes. Aber bei Gruppen, Parteien, Völkern, Zeiten die Regel. 157. Der Gedanke an den Selbstmord ist ein starkes Trostmittel. Mit ihm kommt man gut über manche böse Nacht hinweg. 158. Unserem stärksten Triebe. Dem Tyrannen in uns. Unterwirft sich nicht nur unsere Vernunft, sondern auch unser Gewissen. 159. Man muss vergelten. Gutes und Schlimmes. Aber warum gerade an der Person, die uns Gutes oder Schlimmes tat? 160. Man liebt seine Erkenntnis nicht genug mehr, sobald man sie mitteilt. 161. Die Dichter sind gegen ihre Erlebnisse schamlos. Sie beuten sie aus. 162. Unser Nächster ist nicht unser Nachbar, sondern dessen Nachbar. So denkt jedes Volk. 163. Die Liebe bringt die hohen und verborgenen Eigenschaften eines Liebenden ans Licht. Sein Seltenes. Ausnahmsweises. Insofern täuscht sie leicht über das, was Regel an ihm ist. 164. Jesus sagte zu seinen Juden, das Gesetz war für Knechte. Liebt Gott, wie ich ihn liebe, als sein Sohn. Was geht uns Söhne Gottes die Moral an? 165. Angesichts jeder Partei. Ein Hirt hat immer auch noch einen Leithammel nötig. Oder er muss selbst gelegentlich Hammel sein. 166. Man lügt wohl mit dem Munde, aber mit dem Maule. Das man dabei macht, sagt man doch noch die Wahrheit. 167. Bei harten Menschen ist die Innigkeit eine Sache der Scham. Und etwas Kostbares. 168. Das Christentum gab dem Eros Gift zu trinken. Er starb zwar nicht daran, aber entartete zum Laster. 169. Viel von sich reden kann auch ein Mittel sein, sich zu verbergen. 170. Im Lobe ist mehr Zudringlichkeit als im Tadel.
171. Mitleiden wirkt an einem Menschen der Erkenntnis beinahe zum Lachen. Wie zarte Hände an einem Zyklopen. 172. Man umarmt aus Menschenliebe bisweilen einen Beliebigen. Weil man nicht alle umarmen kann. Aber gerade das darf man dem Beliebigen nicht verraten. 173. Man hasst nicht, solange man noch gering schätzt, sondern erst, wenn man gleich oder höher schätzt. 174. Ihr Utilitarier, auch ihr liebt alles Utile nur als ein Fuhrwerk eurer Neigungen. Auch ihr findet eigentlich den Lärm seiner Räder unausstehlich. 175. Man liebt zuletzt seine Begierde und nicht das Begehrte. 176. Die Eitelkeit anderer geht uns nur dann wieder den Geschmack, wenn sie wieder unserer Eitelkeit geht. 177. Ober das, was Wahrhaftigkeit ist, war vielleicht noch niemand wahrhaftig genug. 178. Klugen Menschen glaubt man ihre Torheiten nicht. Welche Einbuße an Menschenrechten? 179. Die Folgen unserer Handlungen fassen uns am Schopfe. Sehr gleichgültig dagegen, dass wir uns inzwischen gebessert haben. 180. Es gibt eine Unschuld in der Lüge, welche das Zeichen des guten Glaubens an eine Sache ist. 181. Es ist unmenschlich, da zu segnen, wo einem geflucht wird. 182. Die Vertraulichkeit des Überlegenen erbittert, weil sie nicht zurückgegeben werden darf. 183. Nicht, dass du mich belogst, sondern dass ich dir nicht mehr glaube, hat mich erschüttert. 184. Es gibt einen Übermut der Güte, welcher sich wie Bosheit ausnimmt. 185. Er missfällt mir. Warum? Ich bin ihm nicht gewachsen. Hat je ein Mensch so geantwortet?